Und jetzt geht's weiter mit Part 5. Oh, ich hoff so, dass es Part 5 ist. Es ist Part 5. Oh, ich hoff so, dass es Part 5 ist. Ich bin mir halt net so sicher. So. Okay, ich hab mehr Vertrauen in uns, dass wir schon mehr geschafft haben. Doch dieses. Oh, wow! Oh mein Gott! Wait, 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 ganz kurz. Ich bin dran. Er ist dran. Das haben wir so vermutet. Das war fast schon wieder passiert. So. Nein, nein! Hey. Kein Stress, ja? Ah, dieses Level ist schon wieder so stressig zu zweit. Es ist jetzt schon wieder Stress nach 5 Sekunden. Hä? Ich hab manchmal Schiss, dass ich aus Versehen die 1-Taste loslass. Eins. Ja, na, weil. Oh! Hoho! Hohoho! Ja, weil, weiß ich net, ich hab halt einfach manchmal Schiss und dann kann's sein, dass ich die irgendwie entweder als Yoshi einschleck oder. Wow, ist das unnötig. Das ist hart unnötig, ja. Kleiner Flickermütz. Lol. Ja, oder dass ich halt irgendwie aus Versehen den Koopa-Panzer im dummen Moment loslass. Aus Versehen natürlich. Wir haben schon zwei. Vor allem, wenn ich davor stehe. Fuck, das war eigentlich klar. Wir haben schon zwei Star Coins. Ja, ich will's schon noch hauen. Alter, das ist diese drecksbewegenden Blöcke, ey. Ich mag den Typ net, ich mag den wirklich net. Der hat so en Feuerbatzen hinten drauf. Das war zu früh, das war zu früh! Abbruch, Abbruch! Oh, Abbruch! Oh, schau, genau, das mein ich! Das mein ich! Aber es sah so hart lustig aus. Weil ich einfach nur diese Seite nach unten mach. Na, das Problem ist, die Taste ist nimmer so geil. Ja, aber das hab ich bei der Sprungtaste die ganze Zeit. Weil ich druck echt oft. Und es passiert echt oft nichts. Sorry. Oh, er explodiert, er explodiert. Oder implodiert oder so. Aber in dem Fall, glaub ich, er explodiert. Ey. Alter, das sah so hart lustig aus. Da muss man so traurige Musik und dann so: Who can say where the road goes? Naja. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. In meinem Kopf. Das ist lustig. Ja, wir sind schon. Hä? Hat sich gar nicht so lang gezogen. Oder? Können wir kurz zusammenfassen? Es war einfach nur ein Level, wo ein bissel Wo ein Block sich gedreht hat. Richtig, so ein drehender Block, den wir halt die ganze Zeit als Plattform nutzen und ja, war nicht mal lang und auch nicht schwer. Nein. Es gibt ein Secret Exit. Ah. Oh, aber da musst du auf den Typen jumpen. Du kannst einfach fliegen. Sicher, dass du so hoch? Ja, eh nicht. Ja, du kannst schon auf, aber außerdem kann ich auf die springen. Theoretisch. Okay, das hab ich jetzt irgendwie gar nicht so eingeschätzt. Ja. Ja, okay. Weiß nicht, was jetzt da halten soll. Man hätt aber auch die letzte Star Coin da verstecken können. Ja, hätt man. War aber nicht der Fall. War nicht der Fall? Die letzte war doch auf dem Weg, oder? Ja. Und so brutal easy auf dem Weg. Ich glaub, die hättest du sogar ohne Propellerpilz holen können. Ja, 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 ja. Wenigstens haben wir jetzt den Secret Exit. Da bin ich ja schon mal. Immer diese aufploppenden Pilze. Wie in deiner Fußunterseite, oder wie? Was für? Was für Fuß? Ah, ich hab's gewusst. Speziallevel. Miniboss, bist du gesagt. Ja, Miniboss. Aber was war das nochmal? Stachis, okay. Okay. Na komm, na komm, du kleiner Stachi. Ja. War jetzt auch nicht so schwer. Na gut, was soll man dazu sagen? Die sind nie wirklich schwer. Der Cap ist mir zu locker. Schmollschädel. Ja. Sponsorship. Ja, war schön, wenn's gesponsert war. Das war schon schön. Oh, ein Stern. Aber es ist auch bloß ein Sportverein. Hallo. Und das wird gepiept. Och Mann, das is bloß a Vorname. Richtig. Hallo, Piep! Manche Leit han was gegen Stefan. Piepst du jetzt einfach nummol, oder? Oh, stimmt, scheiße. Oh, mol piepen und beim zwoate Mal net. Lass das mache. Das war lustig. Das war echt geil. Also, hallo, Piep! Ja, manche haben was gegen Stefans. Wait, hab ich eigentlich den da gemacht? Ja, hast du. Dann hab ich's jetzt nochmal gemacht. Aber nochmal. Jetzt bin ich dran. Genau. Oh Gott, ganz kurz Panik schon, dass wir das verpennt haben. Ich hab das Castle noch ein bissel im Kopf gehabt. Das war so geil, da gibt's immer verschiedene Wege. Ja, das ist cool. Das hab ich so gefeiert und ich hab alle Wege kennt, aber jetzt nimmer. Was nimmer? Obwohl ich's letztens erst angeschaut hab. Was auch cool ist, du kannst die Hotheads da mit Eis halt. Nee, wir gehen jetzt mit dem falschen Weg, oder? Gehen wir den falschen Weg. Glaubst du? Ja, auf jeden Fall den falschen Weg, weil sonst. Ich glaub, der mittlere war richtig, weil da die Münzen sind. Echt? Ich hab gemeint, der mittlere war Falle. Wenn wir jetzt den falschen gingen, kämen wir zu Starcoin, glaub ich. Nein. Der war richtig? Ey, ich kotz mir, ey, Alter, was soll denn das? Wir dürfen es nochmal spielen. Halt nochmal. Wow. Boah, du musst erstmal straight landen, oder? Du müsstest vielleicht schnell kommen jetzt. Okay. Manche Sachen darf ich echt nimmer sagen, oder? Fällt mir grad so auf. Unten ist der richtige Weg, definitiv. Manche Sachen solltest du nimmer sagen, ja. Dong. Was war denn das eigentlich grad? Warum haben wir das jetzt eigentlich nochmal gemacht? Weil wir Starcoin kriegen können. Ah. Vielleicht soll die ballern. Baller, baller. Ballern. Ich krieg so Hunger. Das ist echt krass. Ich hätt jetzt halt Überhunger auf Pizza. Kannst du mir net eine mitbringen? Die Pizza wird so gut. Ja, Mann, ganz ehrlich, warum stopp ich grad? Ich weiß net, mach weiter. Aber nein, jetzt mal ohne Scheiß, wenn wir bestellen, können wir doch nicht mitnehmen, außer du möchtest jetzt wirklich an zwei verschiedenen, also zwei aufeinanderfolgenden Tagen Pizza essen. Problem is halt, hab ich denn, na, okay, ich hab halt Pilze gehabt. Geh, geh, geh. Ja, ja, ich hab halt Pilze gehabt. Du hast ein Pilz. Oh shit, Alter. Champignons. Ach so, okay, okay, dann ist okay. Was für. Und? Wie war die Wirkung? Stabil, solide. Na, weil ansonsten ess ich ganz gern Pizza mit Champignons. So. Pizza Funghi. Genau. Aber Nice. Auf der anderen Seite hab ich halt Pilze gehabt. Du hast? Was? Aber Pilze immer noch gehabt. Pilze, ich hab grad Pizza verstanden, da war ich ja komplett lost gewesen. Ich hab halt Pizza gehabt, wann gibt's Pizza? Und halt Abend hätt ich echt gern Pizza. Nix mehr Pizza mitnehmen. Ich hab das Gefühl, das Thema Pizza haben wir halt einfach letzte Woche schon gehabt. Ich kann mich dran erinnern irgendwie. Oh, mein Magen brummt. Hoffentlich hört man das nicht. Ich hab's nicht gehört. Ja, das ist besser so. Ja. Okay, der Typ ist Roy. Das ist Roy, ja, ganz richtig. Und jetzt ploppt das in die Röhren rein. Das ist das Castle, gell? Schick, schick, schick. Das ist das Castle, ja. Hast du sehr gut erkannt. Warum laggt's eigentlich grad? Holy shit. Ja, das hab ich mir jetzt grad auch gedacht. Du darfst nicht so verrecken, du Arsch. Weil ich war gern. Oh, das wollte ich nicht. Sorry, ich wollte ihn wirklich angreifen lassen. Schau, kriegt er gleich Gegentreffer, ist okay. Ja, scheiße, ich bin so schlecht geworden in dem Spiel. Lass mich treffen. Hi. Oh. Magst du? Magst du? Es ist schön, dass wir einfach gegeneinander springen und sonst nichts passiert. So, haben wir seinen Angriff gesehen. Perfetto. Ja, alles okay. Was, hast du den nicht erwischt? Ja. What the fuck, Alter? Ja. Ich bin echt schon alt. Zip. Zip. Es ist schon different, ja. Halt einmal her. Vergleich. Das Ding ist halt, es ist nicht für die Aufnahme oder so, es ist einfach immer. Es ist actually wirklich immer da. Es ist wirklich immer da. Und manchmal ist da kein Wasser drin. Eigentlich. Meistens ist da kein Wasser drin. Für die Aufnahme ist kein Wasser drin, so. Was? Für die Aufnahme is Wasser drin. Ich bin so dumm. Hä? Ja, ich hab schon gedenkt, für die Aufnahme is koa Wasser, aber klar und durchsichtig. Ja, die klare Flaschen, die hab ich letztes jetzt vernichtet. Welt 3. Wir speichern ab. Wie ich mich erinnern kann, oder zumindest wie es bei unserem alten Let's Play ausgeschaut hat, werd's ab da ein bissel schwieriger. Echt? Mhm. Weil mir san dann ungefähr nur noch verreckt. Ah, ja, okay. Es kommt ein bissel der Salt dazu wahrscheinlich, aber der Pinguin kommt dazu. Das is halt das Geile, weil das is mein Lieblings-Item, was in dem Spiel. Und ich glaub ja, von jedem. Das is halt das Coolste, weil du kannst net bloß Eis schießen wie mit der Eisblume, weshalb die Eisblume schon wieder hart unnötig is. Also, das stimmt. Oder halt, naja. Sondern du kannst a schliddern wie ein Pinguin. Danke, das war so klar. Ja, es tut mir leid, aber entweder hättest du mich umgefahren oder, ja, oder halt das. Da is halt natürlich auch wieder so eine Sache, du gehst halt einfach. Du musst. Da unten ist einer. Das weiß ich noch. Was? Du gehst halt einfach dem anderen Spieler halt mega im Weg um. Ja, weil du halt eigentlich dein Ding machst und dann durchschlitterst und ja, dann ist halt noch einer da, ne? Und was halt auch nochmal so eine Sache is, du kannst ja normalerweise Lücken, die ein Block groß sind, einfach überlaufen, übersprinten, sag ich mal. Und wenn du schlitterst, kannst du zwei Blöcke überspringen. Seit wann bin ich da unten? Soll ich's versuchen? Also ich weiß nur, in unserem alten Alter, what the fuck, warte mal. Let's Play war das eine sehr schwierige Stelle. Ja, okay, komm, machen wir's gescheit. Das ist also. Da unten war noch eine. Wow! Da hab ich jetzt aus Versehen geschossen tatsächlich. Das war ganz, ganz lucky. Oh Gott. Mann, ich hab auch noch nicht mehr, müssen wir uns KPK. Ach so, warte, was ist das für Burger? Ja, da gibt's auch Burger. Oder was? Gibt auch Salat. Es gibt da anderes Zeug, aber trotzdem einfach nur ins KFK. Ja, das ist mir jetzt im ersten Moment. Assling. Yes, okay. Bis dann. Ciao, ciao. Und weiter geht's. Lass mal ganz drin da, die Sonne. Legit, das lass ich drin dann. Ich mag den Pinguin so gern, weil das is auch, sag mal so, eine Umfunktion, sag mal, vom anderen Item aus dem, ja, aus dem Vorgänger. Und zwar von New Super Mario Bros. DS. Da gab's nämlich den blauen Panzer, den du anlegen können hast. Da hast du auch so schliddern können. Alter, ja. Nur jetzt bist du halt der Pinguin und kein Panzer. Find ich eigentlich geiler. Ich würd gern. Ja, passt, passt. Okay. Wir müssen da rein. Genau. Yay! Also nur mal so am Rande, im DS hat's ja auch einen blauen Panzer gegeben. Das stimmt. Und da bist du halt immer abgedodged von den Blöcken, wenn du, oh, verpiss dich, verpiss dich. Wenn du halt, das war geil. Ja, oh nein, nein, nein! Wie gesagt, du bist immer an den Blöcken immer so hin und her dodged. Du kannst die nicht so einfach so kaputt machen können, bist halt immer hin und her ballert, wie so ein normaler Panzer halt eigentlich auch. Von die Koopas. Und du hast halt den Zusatz. Ah, du kannst über drei Blöcke, kannst du. Sieh ich grad. Das war jetzt, das ging einfach zu schnell. Du kannst einfach über drei Blöcke rüberschliddern. Ja, hab ich grad gespannt, das waren ja drei Blöcke. Oh mein Gott, das ging jetzt viel zu schnell. Oh, du Arsch, die wollte ich mal pointen. Ja. Genau, das ist auch mal so ein Kritikpunkt. Die Kameraführung im Multiplayer. Ja. Weil der eine ist schon weiter vorne, der andere weiter hinten, dann ist bei jedem immer so ein bissel was abgeschnitten. Und deswegen sieht man nimmer so weit. Schaut die ganze Zeit aus, als hätte ich da so ein Armbandel drüben, also von der Weiden. Ja, stimmt. Aber es ist halt einfach nur die Mikrohalterung. Mikrostativ, ja. That's true. Es war aber trotzdem ein cooles Level zum Starten, finde ich. In der Welt. Wie lange haben wir noch? Ja, haben wir noch. Haben wir noch. Weil theoretisch schneide ich ja beim anderen auch noch was raus. 18, 19. Lol, ich hab grad bei Live geschaut und hab mir so gedacht, 0-0. Du bist so blöd. Und ich sag letztes Mal auch noch so, ach, jetzt gibt's bloß wieder die Eisblume. Ich sag letztens auch noch, auf einmal steht da live. Ja, manchmal aber Frame-Einbrüche, das ist gut. Einfach nur scheiße dumm. Ja, beim nächsten Mal war es gut. Ja, wait a second. Ja, da hat er Persien offen gehabt. Das war nicht Persien. Ah, stimmt, das war Saudi-Arabien. Das war nicht Saudi-Arabien, das war grad. Ich weiß grad nimmer. Oh, du Opfer. Ha! Shit. Was machst denn du? Ich bin dran. It's your turn. In English, please. It's my turn. Das hab ich irgendwie anders geplant. Come on. Genau deswegen ist die Challenge lustig. Wieso musst du eigentlich alle in deinem Umkreis einfrieren? Ja, damit du vielleicht rüberkommst. Ich kunn das aa mit fliegenden Dingern. Are you sure about that? Ja. Ich hab sogar den kaputt gemacht. Das wär actually nice, weil da bin ich früher immer verreckt an dem. Jeder ist früher immer an jedem Hammer und Ice Bro und so verreckt. Und Kugli Willi und Goomba. So, oida, Stern. Jetzt können wir aber mit. Du Arsch. Hä? Oh Gott, war das knapp, Mann. Aber pass mal auf mit dem Vorrennen da. Ja. Nee, deswegen. Na, Kamera, Kamera, komm, komm, komm. Die andere ist schon längst verreckt und die Kamera kommt aber nicht mit. Was ist das? So ein bisschen langsamer. Wir haben Menschen in unserer Gesellschaft, die sind ein bisschen langsamer. Ich find das so süß, dass sie mittanzen. Obwohl die böse sind. Ich glaub, wir müssen da runter. Aber sie haben Rhythmus im Blut. Gehst du vor. Hast du jetzt Angst oder was? Na, aber wer weiß, was mit der Starcoin passiert. Wir wissen ja nicht. Oh, stimmt, der Scheiß. Ja. Actually nice try bis jetzt. Okay. Okay, back to. Psst, Alter. Imagine, du hast eine Fliegermütze. Das Problem ist halt, dass es mit dem Springen echt, also muss ich echt zugeben, aber es funktioniert nicht ganz so geil. Oh, der war extrem close. Extrem gut. Sehr geil. Können sich nur um Stunden handeln. Oh. Der war zu gut. Oa Taktik hätt ich noch. Ich wollt übrigens mal kurz sagen, während es nur der Fall ist, dass ich mehr als 20 Leben hab und das war meine Ihr Ziel. Mein Ziel, genau, so heißt es. Yay. Nice, Alter, nice, nice, nice. Ich hab grad noch eine Möglichkeit gesehen, wenn du auf den zweiten Kugel draufgesprungen bist, hast du rechts einen Wandsprung machen können. Dann hättest du es auch geschafft. Du hast auch links einen Wandsprung machen können. Ja, aber du bist da am dritten aufgesprungen und hast einen Wandsprung gemacht. Du hättest es aber noch am zweiten sogar schon geschafft, glaub ich. Ja. Also nur, falls, ich weiß nicht, ob's hinhaut, aber ich vermute, falls irgendwer Probleme hat damit. Oder wirklich einfach versuchen, mit der Fliegermütze da durch zum Rushen. Yay! Oh, hier sind bestimmt coole Sachen. Ja, da war irgendwo ein Leben noch. Zum Beispiel da. Alter, ohne Scheiß, wenn ich auf eins nicht Rücksicht nemm, dann auf das, dass du ein Leben kriegst. Dann auf die. Dann auf die, genau. Das war die einzige Möglichkeit, dich in Sicherheit zu wiegen. Dass du mich nimmst und wegsparst. Oh. Na, weil da war's eng. 82, was ist das denn? Bei 991 nimmt Mario sei Haum ab. Ich hab aber nicht, Sei Kappe. Ich hab aber nicht gewusst, dass es in der dritten Welt schon passiert. Ich hab auch in der sechsten damit gerechnet oder so. Die sechste Welt ist cool, die mag ich voll gern irgendwie. Tatsächlich. Gehen wir noch hin. Jetzt können wir erstmal ein Mini-Ding. Machen wir den Mini-Ding noch. Den machen wir noch. Machen wir den Mini-Ding. Boah, mein Mund, Alter. Ja, es geht jetzt los bei mir. Das ist ja der fünfte Part, oder? Ja. Okay, gut. Das ist erst der erste für heit. Das ist der erste für heit, richtig. Are you sure about that? Ich find das so geil, Mann. Ah! Drei Pilze von ihm für uns, yeah. Entschuldigung. Und damit beenden wir diesen Part. Genau. Ja, ist echt so. Und dann geht's da weiter, oder? Genau. Beim nächsten Mal dann wieder bei Part Nummer 6. Damn it, Alter. Mach die Kamera aus!